Harry Potter Du hast tapfer gekämpft Aber nun lässt du zu, dass deine Freunde für dich sterben, anstatt mir selbst gegenüber zu treten Komm zu mir Heute nah Stell dich deinem Schicksal Komm mit! Wir können ihn aufhalten Ich wollte nie, dass einer von euch für mich stirbt Komm schon Tom, beenden wir es so wie wir es angefangen haben Zusammen Lauf Nur ich kann ewig leben Lauf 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 Untertitelung des ZDF, 2020